So, und weiter geht's mit Resident Evil Revelations 2, Episode 1. Mir haben jetzt da grad so aus dem Gefängnisding da ausbrochen und haben auch noch festgestellt, dass unsere nette Begleiterin dumm ist wie 3 Meter Feldweg. Und schauen wir mal, wie es weitergeht. Tät mich jetzt net recht stark wundern, wenn jetzt da wieder irgendein so ein Affenviech irgendwas springt. Aber nö. Wahrscheinlich hab ich die Hälfte übersehen. Schau, da drüben! Ein Funkturm. Vielleicht können wir ein SOS senden. Ja, ja. Ich ahne Fürchterliches über der Brücke. Oder da drin. Kiste. Brauche Hilfe. Also wenn bitte irgendjemand das versteht, dann soll er's mir bitte erklären. Das ist einfach nur Glücksspiel, oder was? So eine furchtbare Scheiße. Ach, das hat eine andere Farb dann, oder? Ah, jetzt, das muss das Farbzigelb. Das fallt ja fast net auf, was ist denn das für Scheiß? Jetzt haben wir's verstanden. Okay. Customation Kit, dann brauchen wir mal wieder eine Werkbank. Wie von der anderen Seite verschlossen? Da kommt mit Sicherheit irgend so ein Scheißhaus-Motherfucker raus. Ich weiß ganz genau, wie es ist. Ah, die Steuerung ist auch noch nicht so geil. Siehst du? Du schaffst das. Also klar. Das war sowas von nicht einfach. Leck mich Hollywood. Leid. Ich weiß nicht, in was ich verwickelt habe. Barry, vergib mir das nie. Ist nicht deine Schuld. Außerdem kann ich Barry mal. Der Typ meckert, jammert und nörgelt über echt alles. Haha, Werkbank. Feuerrate. Schnellladen. So, dann haben wir Schnellladen, haben wir Feuerrate, haben wir in Pistolen eine. Jawohl. Und Schnellladen kommt auf alle Fälle in die Schrotflinten. Weil diese Kacke. Dauert sowieso eine Viertelstunde lang. So. Kleiner Schnackler, bitte entschuldigen Sie. Was kann das? Pistolenmun. Übergeben natürlich. So. Weiter im Programm. Kommt man da nicht raus, oder was? Warum kommt man da nicht raus? Hallo? Da werden wir wohl oder übel zweimal schlagen müssen. Was soll das? Was soll das? Was soll das? Hallo. Okay. Das is quasi schon der Funkturm. Bloß net am Turm oben. Komisch. Nein, ist tot. Du bleibst hier. Ich schaue es mir mal an. Ich hab das dumpfe Gefühl, dass da jetzt furchtbare Dinge passieren. Gut. Hoffe, das funktioniert. Scheiße. Kann mich jemand hören? Ich heiße Moira Burton. Meine Kollegen und ich wurden hierhin verschleppt. Ich weiß nicht, wo wir sind. Tolle Info. Zwei tolle Infos auf einmal gleich. Wir haben diese beschissenen Armreife. Und diese verrückte Frau spricht zu uns. Irgendwelche Monster haben andere umgebracht. Bitte, schicken Sie Hilfe. Bitte. Mist. Ich wiederhole. Ich heiße Moira Burton. Oh Gott. Weil man denkt, dass du da auf einer Insel bist. Das war aber jetzt net. Das war aber jetzt net Episode 1, oder? Das war Episode 1. Are you fucking kidding me? Ich hab doch grad erst angefangen. Ich bin schwer enttäuscht. Schwer enttäuscht. Nur ein Wort, nur eine Bitte, nur bla bla bla. Okay, Gott sei Dank. Das möcht ich aber auch hoffen, dass das net schon Episode 1 war, sonst hätt ich einer sauber auf den Kopf geschissen. Man kann da also Fertigkeiten sich besorgen. Okay, das ist ganz nett. Passt aber irgendwie net zu Resident Evil, was sein. Ich bin hier, Kleine. Bitte. Des müsst dann de Barry sei, der in Resident Evil 1, aber überlebt er in Resident Evil 1? Ich weiß gar nimmer. Ich glaub aber schon. Macht bloß den Eindruck, als dät er abnippeln. Da hat er aber schon graue Haar in Resident Evil 1. Also spielt des quasi vor Resident Evil 1. Ich hab doch keine Ahnung. Hauptsach kleine Mädels. Oh, die is rot, die is rot, da schieß. Spiel ich jetzt als Barry quasi. Des war cool. Bleib im Boot, kleine Lady. Ich mein's ernst. Ich muss ein paar Erwachsenensachen erledigen, aber ich komme danach zu dir zurück. Okay? Da, der Mann kommt vorbereitet. Ganze Sach voller Knarren, passt. Nein, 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 nein. Mister Barry, der rot Es ist zu gefährlich für dich mitzukommen. Hier bin ich auch nicht sicher. Gibt's auf diesem Planeten auch kleine Mädchen, die auf mich hören? Na gut, folge mir. Du gehörst zu mir. Komm schon. Okay. Sturmgewehrmunition, Pistolenmunition. Ja, des passt. Was kann sie? Die kann ich noch net mehr. Ein Funkturm. Ja, da steht Cleon, da steht Cleon. Schrei ganz laut. Was machst du hier ganz allein? Wo sind deine Eltern? Ich habe keine Eltern. Und ich weiß nicht, warum ich hier bin. Ich bin's einfach. Sie hat dich entführt, genau wie meine Kleine. What? Deine Kleine. Barry, von dir hätt ich wirklich mehr erwartet. Was kann des? Ah. Was soll des? Nur springen, oder was? Dann werd ma wohl oder übel da am Berg rauf müssen, ne? Wieso kann er eigentlich net sprinten? Du hast keine Angst vor mir? Nein, du bist in Ordnung. Der Sound vom Spiel ruckelt schon wieder. Klang's mir eh schon wieder. Was ma da einmal schnell machen? Mir starten mal das Spiel nei. Ich bin gleich wieder da.